Zurück bei Dragon Ball Z Ultimate Tenkaichi. Wir sind hier gerade im Kampf gegen Ginyu. Oh, mir gehört der erste Schlag. Ist doch geil. So, jetzt hoffen wir mal, dass ich mich etwas besser anstelle als nach dem letzten Part war. Da wäre ich beinahe hops gegangen, war. Aber das lag nicht daran, dass die Gegner irgendwie stärker waren oder so. Das lag einzig und allein an meiner, sag jetzt mal, Dämlichkeit. Okay, jetzt hat das auch. Das kann nicht schaden. Du triffst mich nicht. Du triffst mich nicht. Na, was machst du? Da komm ich halt, Mann. Ja, ziemlich ausgeglichen, wa? Ja! Oder auch nicht. Ja! Oh ja, Freunde, der Kampf hier dürfte wirklich ausgeglichen sein, weil Goku und Ginyu sind im Moment eigentlich ziemlich gleich stark. Was noch flucht ihn? Das kam jetzt im Original aber auch ein bisschen anders rüber. Oh ja, das ist allerdings. Ginyu, ersten Saiyajin. Saiyajin sind alle so. Wow! Richtiger Zusammenprall, Mensch. Ja, ja, ja. Nein, nicht schon wieder. Oh. Komm schon, komm schon. Yes! Rauf mit dir, du gehörntes, riesenfettes, Moment, wie hieß das Wort schon da? Teletubby, genau! Da gab es doch mal so einen, der pink war, oder? Oder war der blau? Weiß gerade nicht mehr. Und so lange her. Aber auf alle Fälle gibt es noch so einen pinken Gummibären. Der kann ja gar nichts machen. Oh, was ist für ein Arsch? Oh, der arme Planet. Okay, ist wieder etwas ausgeglichen. Weißt du was? Hier! Was du kannst, kann ich auch. Und schon bin ich mit einer Führung. Peace, Freunde. Oder auch Victory, Victory, du bist ein Loser. Yeah, jetzt habe ich kein Ki mehr. Keine Geistenergie mehr. Hier habe ich schon noch. Oh, was für ein Arsch. Nein, wieso sollte? Du machst es ja auch nicht. Willst du das wirklich? Oh, armer Ginyu, hey. Spielzeug. Naja, ist ja eigentlich ein Spielzeug. Goku, zeig ihm alles! Zeig ihm eine volle Kaioken-Power! $180.000, also 10-mal so viel, wie Vegeta auf der Erde hatte, beziehungsweise wie Vegeta in seiner Rosario-Form hatte. Das ist mal krass, wa? Und dass wirklich Gokus endgültige Kampfkraft ist, bezweifle ich ehrlich gesagt, weil dann hätte er garantiert keinen Bock gegen Freezer anzutreten. Der hat eine Kampfkraft von 530.000, da wäre Goku ja am Arsch. Nicht die geringste Chance, aber ja. Bei Goku weiß man nie so genau, wa? Also rein logisch betrachtet müsste Gokus Kampfkraft noch höher sein, was andererseits mit der kurzen Trainingszeit, die er hatte, überhaupt nicht nachvollziehbar ist, aber bitte. Jetzt geht es zu Ende. Kampfbooster! Ja, ja, ja! Ich hab's ja gesagt, ich bringe es jetzt zu Ende! Geist hoch! Oh ja, wenn ich die Gelegenheit dazu habe, dann mache ich das. Ich schicke eine Genki-Dama voll in die Fresse! Dann kann ich seine Hörner vergessen. Und, habe ich die Chance? Habe ich sie? Habe ich sie? Ja, ist gut, Goku, wir können inzwischen eine Show einladen. Komm schon, bitte, bitte, ich will die Genki-Dama einsetzen. Und tschüss, Mann! Genki-Dama! Das ist unmöglich! Scheiße! Oh, der arme Planet, ey! Und wieder mal haben wir fast einen Planeten auf dem Gewissen. Und Ginyu lebt immer noch! Nein, nicht der Scheiß! Der Körpertausch! Jetzt ist Ginyus Seele in Gokus Körper umgekehrt. Alter, jetzt haben wir ein kleines Problem. Ginyus Körper ist schwer verletzt und Goku steckt in diesem Körper fest. Oh oh.
よし、宇宙船に戻るぞ。フリーザ様も戻ってこられるかもしれん。今度の体はさらに速いぞ。 Tja Goku, da war wohl das ganze Training von der Arsch, war? Weil jetzt hat sich Ginyu einfach deinen Körper gekrallt. Oh mein Gott. Na, das kann ja noch was werden, hey. Einfach mal so den Körper abgezwackt. Vegeta kann die Dragon Balls in Freezers Schiff nicht finden. Also besorgt er sich einen neuen Kampfanzug und vermindert sein Ki. Während Krillin und Gohan mit dem Drachenradar nach den Dragon Balls suchen, also mit dem Dragon Radar. Ginyu lässt Goku zurück. Er freut über seinen neuen Körper mit einer Stärke von 180.000. Naja, wenn dem wirklich so wäre, oder? Zusammen mit Cheese fliegt er zum Raumschiff zurück, um auf Freezers Rückkehr zu warten. Goku, der jetzt im Körper von Ginyu steckt, erkennt, wie gefährlich es für Krillin und Gohan wäre, Ginyu in seinem aktuellen Zustand zu begegnen. Er verfolgt Ginyu, verzweifelt an dem verletzten und nicht vertrauten Körper, mit dem er kaum sein Ki kontrollieren kann. Klingt nicht gerade rosig, war? Krillin und Gohan erhalten derzeit den Dragon Radar von Bulma und brechen zu den 7 gesammelten Dragon Balls auf. Also geht es genau hier weiter. Überlegen, heißt es, sie treffen noch auf Vegeta oder ist bereits der Kampf gegen Freezer an der Reihe? Fragen über Fragen, Leute. Und ich weiß die Antwort einfach noch nicht. Ich denke, in ein paar wenigen Sekunden werden wir sie erfahren, wa? In der Zwischenzeit klappt noch ein paar Kapseln weg, weil sie mich einfach nur stören. Okay. Hä? Wieso? Leute, wir sind nicht... Kaspersky kommt auch in den Scheiß. Wieso sind wir jetzt eigentlich in der Overworld Ansicht, wenn wir doch sowieso schon im Spielort sind? Okay, bin halt mal ein bisschen rum, vielleicht finde ich noch einen Dragon Ball, was eigentlich unwahrscheinlich ist, weil ja da unten alle 7 sein müssten. Ich sehe gerade, Namen ist irgendwie etwas klein, zumindest was die Erdoberfläche betrifft. Das Wasser hat eigentlich ziemlich viel, vor allem grünes Wasser. Voller Algen, voller Gift, das weiß ich. Immerhin hat es noch viel Natur hier, im Gegensatz zu unserem schönen Planeten, weil er wird überall verbaut und ist einfach als nur ein Scheiß, egal. Bin ich mal kurz umgeflogen, es hat keine Dragon Balls mehr, alle 7 sind hier, also Kampf beginnt. Was Kampf? Gegen Dragon Balls oder was? Nein, ist auch nicht ganz, aber egal. Okay, das hätte ich jetzt aber auch zusammenschließen können, so hätte ich nicht noch extra rumfliegen müssen. Ach, egal. Krillin und Gohan finden die Dragon Balls und kramen sie aus, kennen jedoch nicht die Worte, um Shenlong zu beschwören. Das heißt nicht Shenlong, sondern Polunga. Meine Güte. Kurz darauf spüren Krillin und Gohan, dass sich 2 böse Kis nähern. Sie verringern ihre Kis und verstecken sich. Vor ihnen erscheint Ginyu in Form von Goku. Krillin fällt auf die Täuschung herein und enthüllt Ginyu alles. Gerade als Gohan merkt, dass etwas nicht in Ordnung ist, wird Krillin von Ginyus Schlag umgehauen. Na toll, also jetzt muss also Gohan gegen seinen Vater kämpfen, beziehungsweise gegen den Körper seines Vaters, in dem jedoch Ginyu steckt. Ginyu erzählt ihm, dass er den Körper mit Goku getauscht hat, was die beiden kaum glauben können. Ich hätte gesagt auch nicht. Goku, der sich noch immer nicht an den Körper gewöhnt hat und Ginyu verfolgt, erkennt, dass dieser sich vermutlich auch noch nicht an seinen Körper gewöhnt hat. Naja, wollen wir es hoffen, oder? Als er endlich ankommt, informiert Goku Krillin und Gohan über seine Erkenntnis. Er sagt ihnen, dass sie nicht verlieren können, wenn sie sofort handeln, und überredet sie, ohne Zurückhaltung gegen seinen Körper vorzugehen. Ist sicher auch nicht gerade die beste aller Strategien, weil wenn Gokus Körper im Arsch schießt, hat er auch keine Chance mehr gegen Freezer. Ginyu versucht seine Stärke zu vergrößern, doch genau wie Goku gesagt hat, kann er in den unbekannten Körper nicht seine volle Stärke nutzen. Im Kampf gegen Gohan und Krillin befiehlt er Cheese anzugreifen, doch. Tja, vor allem, wir wissen alle, was mit diesem Doch gemeint ist. Na, wer wohl ganz genau. Vegeta mischt sich an.
Energies mit seiner lächerlichen Pose, da war gerade noch Ginyu in Gokus Körper, wieso allerdings den Scout nicht mehr dabei hat, keine Ahnung. Jetzt wird also entweder der Kampf mit Gohan gegen Ginyu in Gokus Körper folgen oder aber Vegeta gegen Cheese. Gegen den roten Käsefritzen, also gegen den Chili-Käsefritz, wie auch immer. Also da, Vegeta gegen Cheese, jetzt ist Vegeta doppelt so stark wie noch zuvor. Zumindest das natürlich die Hoffnung, ja? Weil er jetzt einfach den Kampf gegen Rico erholt und dadurch ist natürlich auch seine Stärke gewachsen. Oh! Okay, Cheese trotzdem noch nicht viel weh. Aber natürlich kein Gegner für den wieder starken Vegeta, der stärker und stärker wird. Und sobald das Gefühl hat, er sei ein wahrer Super Saiyajin, dabei ist er ja ein Super Loser. Aber egal. Aber ein Super Loser ist ja ein Super Angeber. Na gut, das sowieso, wa? Nein, du triffst doch gar nicht, du Blindschleifer. Was, eine Brille oder was? Oh ne, doch nicht. Na? Na, was hab ich gesagt? Er brauchst eine Brille? Komm her. Er will nicht. Na gut, dann auch nicht. Ja, na, jo, komm her. No, das war nicht gut. Das ist schon viel besser. Juhu, der Erfolgungsangriff. Den mag ich am liebsten. Jetzt schieb ich dich auf den Boden der Tatsache zurück. Na, was willst du tun? Was willst du tun? Ja, den Angriffmodus von Vegeta. Super Energy Wave. Super Energy Drink also. Hä? Und mein Controller vibrierte. Oh. Zum Glück habe ich den Controller nicht gerade in der Hose. Hey. Boah. Das wäre vielleicht ein Gefühl. Na, Cheese, was willst du tun, ne? Hey, Alter. Sag Cheese. Ja. Trommelschlagattacke. Und noch mehr. Und dann habe ich das Gefühl, das langweilt euch sehr. Also mit langweilen meine ich natürlich den Kampf an sich, beziehungsweise diese Kampfanimationen immer, weil es ist ja nichts Neues, oder? Es ist immer wieder das Gleiche. Na, also, was willst du tun, ne? Triffst du mich? Wo bin ich, hä? Scheiße! Oh. Nein! Mann, bist du Loser, würde ich mich doch richtig fertig machen können, aber er will nicht. Oh! Oh! Mann, echt! Nein! Scheiße! Wisst ihr was? Den Trick kann er nicht mit mir machen, nicht mit mir. Und Teleport! Jetzt ist er am Arsch. Juhu! Jetzt beende ich's, Freunde! Keine Sorge, ihr müsst diesen Kampf nicht mehr weiter verfolgen, beziehungsweise ich muss auch nicht mehr weiter damit quälen, es ist gleich vorbei! Und tschüss, Mann! Und Super Energy Wave! Hä? Nee, oder? Der hält doch ganz schön was aus. Aber jetzt ist genug. Vernichtungsbrecher! Hä? Wieso Vernichtungsbrecher? Hä? Und atomisiert. Gnadenlos und unbarmherzig wie ein Kerl. Ist Vegeta wirklich ein Super Saiyajin? Also ganz ehrlich, Freunde, ich kann es mir nicht denken. Vernichtungsbrecher, also ein neuer Move von Vegeta, auch nicht übel. So, wie geht's jetzt weiter? Also eigentlich müsste jetzt der Kampf mit Gohan gegen Ginyu folgen. Wir kämpfen Gohan und Krillin gemeinsam oder vielleicht sogar mit Goku zusammen.
Als klar, es ist Krillin, der fighten muss. Ich sehe gerade, es hat wieder mal kein Dragon Balls hier oben. Wieso auch? Wir haben im Grunde alle 7, wa? Also die 7 sind da unten und wieder mal eine reine Energiekugel. Also dann im ersten Part geht es dann weiter mit dem Fight. Zwischen Krillin mit Goku, mit Gohan, denk mal, gegen Ginyu in Gokus Körper. Oh Mann. Das kann eine Schlacht werden, wa? Also dann, bis zum nächsten Part bei Dragon Ball Z Ultimate Tenkaichi. Ciao zusammen!